Hey, Luzi! Hast du nachher Lust, mit mir ein Autorennen zu machen, quer durch die City? Du weißt ja, wer zuerst bremst, verliert. Was? Bist du denn des Wahnsinns? Weißt du denn nicht, wie gefährlich das sein kann? Zufällig habe ich einen guten Spruch auf Lager. Ras nicht wie auf wilden Pferden durch das Stadtgewimmel. Lieber mal zu spät auf Erden, als zu früh im Himmel. Verstehst du? Ach so, ja natürlich. Danke, Luzi. Also, immer runter vom Gas. Danke, Luzi.